Okay, Mann, es geht weiter bei Assassin's Creed 2. Und wir befinden uns bei unserer Villa. Wir haben uns ein bisschen renoviert, gell? So, wie schaut da unten aus? Hier da, der Ausbildungskommandeur, den kann ich gern haben. Ich würd mal sagen, wir flitzen zurück nach Florenz. Oder Venedig, besser gesagt. Ich mag teuer sein, aber meine Wird da unten schöner geworden? Einig, oder? Batterie nie wert. Ich habe noch Die könnten ein bisschen Farbveränderung. Dann darf's schon schöner werden. Ich habe ein Elixier aus Blei und Granatapfel gebraut. Der Weg zurück nach Venedig. Was sagst denn? Statuen? Einig, oder? Sag mal, Kumpel, frag dich du nochmal. Schon, oder? Aber warte mal, muss ich ihn fragen. Er kennt sich aus. Wir reisen nach Venedig, oder? War der Plan. San Marco. 400, geht schon mal. Freunde, zurück in Venedig. Wie schaut's aus da? Schön, oder? Wie immer halt. Wo ist der für ein Kasperl, du? Gebt mich sofort frei! Hier, frei. Planschen geh, du Depp. Hol schön. Komm, bis du hast den ersten Ärger. Und warum? Freunde, gibt ein Gemetzel. Nach Art des Hauses. Direkt der Schorf. Ich könnte dein Vater sein. Du bist mein Vater? Zum Glück nicht. Sonst hätt ich mich schon umgebracht. Hau die Bombe, ha? Ist anstrengender. Hier mit seinem Steckerl, du, ha? Ein Zahnstocher. Den jetzt abgerammt. Den zweiten ramm ich gleich hinterher. Du brichst die Regeln. Wir brechen. Ja, amigo. Du bist vom Weg abgekommen, mein Freund. Vergiss nicht, warum du das tust. Bumm. Der dritte dran. Ja gut. Schluss mit lustig. Und du, Bruder, hörst auch mal auf damit. Weiche von mir. Weichen. Verblitten. Ja, besser auf der Plan war, so mitzulaufen. Verdammt, verdammt, ich muss mich verstecken. Die Truhe in der Villa, die füllt sich schon wieder. Lass mich doch! Ich tue doch keinem etwas. Bis uns der Heilige Vater andere Weisung schickt. Händler, die nur privat handeln, dürfen dies allerdings. Ja, Freunde, was habt ihr da? Ein Kistel? Ich hab mich noch. Mann, ihr seid ja tot. Ganz zufällig. Du, geh wohl mal woanders hin. Deine Blitterei, du. Wahnsinniger Assassine wandelt unter uns. Angst verbreitet sich in der Stadt. Und? Zuckt er noch, oder was? Eine Pest aus Panik und Tod. Mamma mia, so eine Schande. Mamma mia! Die Spaghetti sind blutig. Geht wieder runter zum restlichen Pöbel. Ja, pass auf, das Gebiet da. Haben wir noch nicht freigeschaltet. Hier bleibt, muss ich euch töten. Haltet ihn! Haltet ihn! Heutzutage soll man nichts mehr halten. Bei meinem Wahnsinn. Laggiù, lasst ihn nicht entkommen, wollt ich sagen. So weit ist er noch gar nicht mehr gekommen. Habt ihr da einen Turm? Der da vorn. Ist der gut? Hier drüben oder was? Wer immer dieser Assassine sein mag, er erschüttert den Frieden dieser Stadt in seinen Grundfesten. Ich glaub, da war noch nicht rum, oder? Ja, die Song. Heimtückischen Mörder kann nur Gott selbst richten. Die hat er aktualisiert. Das hätte ich jetzt gern. Finden wir den Assassinen und lassen wir ihn den Zorn Gottes spüren. Quacksalber, geh mir doch. Dann befreie ich mich von meiner Last. Nicht das. Er hat doch seine Pornos spazieren, schön. Unter den Sohlen zu spüren, dringen bei Regen, Kälte und Nässe in eure Stiefel, dann solltet ihr einen Termin machen. So, wie schaut das aus? Und euren Füßen etwas Gutes tun. Wo ist Emilio? Ich sagte ihm, er soll kommen. Habt ihr es ihm gesagt? Persönlich? Ja, ich höchstpersönlich. Ich fürchte, dass ihr mir nicht traut. Ich fürchte auch. Vielleicht kommt er mit den anderen. Gehen wir ein Stück. Gleich und gleich gesellt sich gern. Die Templer verfolgen. Also, wie geht's im Palast voran? Offen gesagt, schwer. Mocenigo hält seinen Kreis geschlossen. Ich habe versucht, die Basis zu legen, machte Vorschläge. Komm, gehen Sie mal mit. Aber er hört auf andere Stimmen. Dann müsst ihr härter arbeiten. Gelangt in seinen inneren Kreis. Sí, das weiß ich. Aber es ist schwerer als erwartet. Und wie kommt das, Carlo? Ich weiß nicht. Es ist, der Doge mag mich nicht. Was möchten Sie da? Warum das wohl? Es ist nicht mein Fehler. Ich versuche, ihm zu gefallen. Lerne, wonach es ihn verlangt, und besorge es ihm. Die feinsten Konfitüren aus den Obstgärten Sardiniens. Die neueste Mode. Ja, das nennt man wohl einen Sykophanten. Die neueste Mode. Einen was? Und die geilsten Strapse. Wie habt ihr mich genannt? Einen Schleimer. Geh weg doch. Speichellecker. Muss ich fortfahren? Cretin, ihr wisst ja nicht, wie das ist. Ihr versteht nicht, unter welchem Druck ich stehe. Oh, ich verstehe nicht, was Druck ist? Was, sieh du, ha? Nein, ihr habt keine Ahnung. Ihr seid Regierungsbeamter. Ich bin nur zwei Schritte vom Dogen entfernt. Ich bin bei ihm Tag und Nacht. Ihr wünscht, ihr wärt dort, wo ich bin. Du Depp, geh weg da. Seid ihr fertig? Nein. Und lasst mich ausreden. Ich schaff's. Wir können den Doge für unsere Sache gewinnen. Ich bin sicher. Ich brauche nur mehr Zeit. Zeit ist wahrlich nichts, was wir im Überfluss haben. Und wo bist denn du? Hört das? Nicht, oder? Stück. Eigentlich, wenn sie rumspringen. Meine Füße tun mir weh. Können wir uns nicht irgendwo hinsetzen? Kennt ihr einen wirklich sicheren Ort für Gespräche wie dieses? Die Beine schmerzen. Beine kann man abschneiden. Ja, pass auf, da am Hinrichtungsplatz trifft dich ganz gut. Guten Morgen, Vetter. Signor Carlo? Wir dachten, Emilio sei bei dir. Emilio ist tot. Was? Wie? Der Assassine. Derselbe, der schon die Pazzi heimsuchte. Er ist hier in Venedig. So ist es. Silvio, wusstest du es nicht? Er könnte hier sein. Er könnte hier sein und wir würden es nicht mal merken. Er erwischte Emilio in seinem eigenen Palazzo. Und nun? Was wird aus dem Plan? Wir haben keine Zeit mehr für Subtilitäten, meine Brüder. Wir müssen jetzt handeln. Aber Marco, ich bin so nah. Nur ein paar Tage, wenn ich... Nein, es passiert diese Woche. Bleiben wir in Bewegung. Und was hat der Spanier zu dieser Planänderung zu sagen? Und, was sagt er? Das kannst du ihn schon bald selber fragen. Er ist hier? Aus Rom? So sagt man. Gut, dann hat er sich vielleicht entschieden. Wofür entschieden, Vetter? Wer von uns die Robe des Dogen überstreift? Soll i weiter schleiche oder soll i se umlegen? Ich wusste nicht, dass das zur Debatte steht. Sag doch mal nix. Die richtige Wahl ist für alle offensichtlich. Offensichtlich, ja. Es sollte der sein, der die ganze Operation organisierte. Der Mann, der die Idee hatte, wie diese Stadt zu retten ist. Die nur privat handeln, dürfen dies Taktisches Geschick ist nicht zu unterschätzen, guter Silvio. Der liegt ja da drin, warte mal. Aber Weisheit macht den Herrscher aus. Vergiss das nur nicht. Calma, calma, amici. Bitte, das ist doch nicht nötig. Es ist doch nicht eure Entscheidung. Soweit wir wissen, wählt er womöglich gar keinen Barbarigo. Und warum nicht mich? Ich habe die ganze Drecksarbeit verrichtet. Basta. Drecksarbeit. Wir warten seine Ankunft ab. Seid ihr sicher, dass er kommt? Ja. Signori, wir sollten schneller gehen. Ich fühle mich beobachtet. Grazie, Dante. Wir folgen in deinem Tempo. Diese Wache war eine gute Wahl, Vetter. Wie viel habt ihr ihm bezahlt? Vielleicht nicht so viel, wie er verdienen würde. Er hat mir zweimal das Leben gerettet. Aber er ist nicht der Gesprächigste. Schluss mit dem läppischen Geschwätz! Die Wahl des Dogen obliegt keinem von euch. Und ihr seid nicht befugt, Pläne zu schmieden. Vergebt uns, Maestro. Wir dienen wirklich nur euch. So ist der Plan. Doge Mocenigo stirbt heute Nacht. Und wenn die Tat vollbracht ist, nimmt Marco seinen Platz ein. Meinen untertänigsten Dank, Maestro. Gut. Messer Grimaldi. Ihr steht Mocenigo am nächsten. Eure Arbeit ist die wichtigste. Dient uns gut und es wird nicht vergessen. Kommt mit mir. Ich will kein Blut vergießen, versteht ihr? Es muss aussehen, als wäre er selig entschlafen. Natürlich, Maestro. Wann seid ihr ihm am nächsten? Ja, und Ezio, dann jetzt. Immer noch Nochschleicher? Freien Zugang zum Palast. Wahrscheinlich, oder? Ihn mag nicht interessieren, was ich sage. Und er schlich weiter. Aber er vertraut mir mittlerweile wie einem der Seinen. Bravo. Dann möchte ich, dass ihr in die Küche schleicht und sein Essen vergiftet. Wo sind meine Freunde? So sei es. Hat das Nutten? Nein, da hinten sind's. Könnt ihr uns kurzfristig ein passendes Gift besorgen? Ihr Nutten? Da kommet. Fragt lieber meinen Vetter. Das ist fürwahr eher sein Fachgebiet. Ah, Silvio. Zu euren Diensten, Maestro. Was könnt ihr zur Erledigung beitragen? Ich muss mich mit meinen Leuten auf der Straße beraten, aber vielleicht kann ich etwas Cantarella auftreiben. Ja, und was ist das? Die wirksamste Form des Arsens. Sehr schwer fix. Die flirten schon. Schlechter Zeitpunkt zum Flirten. Ah, va bene, va bene. Dann ist es entschieden. Wo, da schon drin, oder was? Hey, Mickey. Meine empfindlichen Meisterwerke. Zurück. Ihr habt genug Unheil angerichtet. Ich sehne mich nach einer Gelegenheit. Wo ist Unheil? Hau ab. Euer Anblick ist ein Fest für meine Augen. Belästige mich noch einmal und du bist erledigt. Keine Zeit für das Unheil. Da hab ich noch zwei Puppen, oder was? Ponte di Rialto. Neuigkeiten aus Übersee. Es gibt Gerüchte über Unruhen in den Rängen der Ja, was, da sind wir bei da, oder wie? Heute treffen sich der Mit den Umlegen. um einen Handlungsplan. Vergebt mir, Maestro, aber ist das nicht vielleicht etwas gefährlich für euch, euch so persönlich mit den Details unseres Plans zu befassen? Ich halte es für angebracht, mich direkt zu involvieren. Die Pazzi enttäuschten uns in Florenz. Ich bete, dass ihr nicht dasselbe tut. Seid ganz unbesorgt. Die Pazzi waren ein Haufen unfähiger... Die Pazzi waren eine mächtige und ehrbare Familie, zerschmettert von einem jungen Assassinen. Unterschätzt mir diesen lästigen Gegner nicht, der nun eure Stadt heimsucht. Oder dasselbe Schicksal ereilt auch die Barbarigo. Bitte erledigt das prompt. Gut, ich muss zurück nach Rom. Die Zeit läuft uns davon. Enttäuscht uns nicht. Ich bin ein Idiot. Ich hätte sie im Auge behalten sollen. Und? Ist was, oder was? Jetzt muss ich zu Antonio, falls es noch Hoffnung gibt, meinen Fehler wieder gut zu machen. Also theoretisch hätt ma se alle uff emol erwischen können, oder? Hätt ich gesagt. Ich hab ja schon klar gekriegt. Weiter, nächste Mission. In die Richtung. Wo sagst denn? Ein Assassinengrab. Ich glaub, eins fehlt mir noch, oder? Meines Wissens noch. Siehst du eins? Ich seh keins. Aber es kommt bald geschwind. Im Namen des Rates der Zehn verkünde ich, dass alle Bürger, die ihre Lager Ja, jetzt müssen die. Scheiße, irgendwie da um. Kevin, geh mal weg da. Wo müssen die da um? Ja gut, heftig. Lernst ein bissel. Ein kleines Pause zwischendurch geht schon mal. Da drin. Jetzt, wie schaut's aus? Du Affe? Geht schon. Ein echter Ezio kann das. Und da könnte man, warte mal. Ein Türmchen. Che razza di imbecille! Was willst du hier? Geh runter! Du darfst nicht. Nein, ich geh rauf. So, wie schaut's denn aus mit den Aussichten? Ich würd mal sagen, blendend. Pass auf, das ist der Hafen, oder? Damit kann ich reisen. Da drunten ist ein Attentat. Ja gut, Mann. Auf zur Mission, würd ich sagen. Ja, bitte, was vorwärts geht. Was ist, amigo? Dein Schlafanzug. So, der erwischt da. Wer hängt den auf? Weg damit. Vertrag ich nicht. Hey, Bella Rossa. Möchten Sie wieder?